hallo mein freund der 23 psalm ist ein mächtiger segen für die wasser der welt und alle lebewesen machen sie eine screenshot dieser wörter damit sie sie auf ihrem gerät haben gießen sie etwas sauberes wasser in ein glas und sagen sie diese heilende worte laut der herr ist mein hirte mir wird nichts mangeln er weidet mich auf grüne au und führt mich zum frischen wasser er erquicket meine seele er führt mich auf rechte straße um seines namens willen und ob ich schon wanderte im finsteren tal fürchte ich kein unglück denn du bist bei mir dein stecken und dein stab trösten mich du bereitest vor mir einen tisch im angesicht meine feinde du sauberst mein haupt mit öl und schenk es mir voll ein gutes und barmherzigkeit werde mir folgen mein leben lang und ich werde bleiben im hause des herrn immer da trinken um das wasser langsam und lasse ich durch den ganzen körper fließen teile den segen dankeschön